Hallo, hier ist Hard Reset und heute zeige ich dir, was du tun kannst, wenn dein Google TV Streamer sich nicht einschalten lässt und seltsame Geräusche macht. Wie du wahrscheinlich deutlich hören kannst, macht mein Google TV Streamer ständig wirklich komische und störende Geräusche und lässt sich absolut nicht einschalten, egal was ich auch versuche oder mache. Ich werde gar nichts versuchen. Ich kann versuchen, die Lautstärke lauter oder leiser zu stellen, aber es passiert absolut nichts. Es gibt keinerlei Reaktion oder Veränderung. Zieh ihn dann einfach vorsichtig vom Fernseher ab, aber es ist wichtig, dass du zuerst das Netzteil vollständig trennst und es dann nicht wieder in den Fernseher steckst, sondern stattdessen in eine ganz normale, separate Steckdose. Also werde ich es gleich tun. Ziehen Sie nun den HDMI-Stecker ab und stecken Sie ihn erneut ein. Warte darauf. Okay. Ich musste nicht einmal etwas auf der Fernbedienung anklicken und wie Sie sehen, schaltet sich Google TV normal ein. Das liegt daran, dass Sie nicht genug Strom haben, um es richtig einzuschalten. Das ist es. Vergiss nicht, ein Gefällt mir zu hinterlassen und wir sehen uns beim nächsten Mal.